Hiho und willkommen zurück, meine lieben Rollenspiel- und Zwergenfreunde, zu Pillars of Eternity 2 Deadfire. Ja, wir haben jetzt noch den Tempel von Berat betreten. Ich sehe gerade, wir haben Wunden. Wir müssen rasten. Nachdem wir die Sache mit Xoti gemacht haben. Aber ja, erstmal gucken, was für Leute wir hier haben. Weil ich habe jedenfalls jemanden gesehen. Hier. Mikus, Berats Segen sei mit dir. Okay, die hat keine Ahnung. Hier sind sehr viele Tempelwächter. Beratsänger. Happily. Auf den Tafeln findet sich die Geschichte von Kurupa und Tangaloa, die Schöpfung zu Anbeginn der Zeit verschlang. Tach. Neugierig betrachtet ein kränklicher amanischer Priester dein Herannahen. Er hustet in einen Ärmel, der mit silbrigen Flecken bedeckt ist. Come closer to the altar. Come inside. The temple welcomes all to worship. Most especially you. Komm näher an den Altar heran. Komm herein. Der Tempel heißt alle willkommen, die hier beten wollen. Und vor allem dich. Mit einem inbrünstigen Lächeln starrt der Priester auf die Mitte des Brustkorbs. Mit zitternden Händen berührt er die Kette, die um seinen Hals liegt. I ask only for no talking. Not until we pay our respects to Bereth. To Rikuhu. Let us pray. Ich bitte nur um eins, dass nicht gesprochen wird. Wenigstens nicht, bevor wir Berat und Riku unseren Respekt gezollt haben. Lass uns beten. Er neigt den Kopf. Dann neigen wir den auch mal. Deity of life and death, the endless devourer who encompasses all existence, hear this prayer, this voice chiming. Gottheit von Leben und Tod, endloser Verteger, der alles Leben umfasst. Höre dieses Gebot, höre das Klingen dieser Stimme. I beseech you, Kohopa and Tangaloa, to ready this shell for sucking. Purify my soul in preparation for the coming of the next cycle. Ich flehe euch an, Kohopa und Tangaloa. Macht diese Muschel zum Öffnen bereit. Reinigt meine Seele in der Vorbereitung auf das Kommen des nächsten Kreislaufs. Digest all of my devotion. Swallow my sorrows, even the smallest swell, so I can be spit on the morrow. Du musst all meine Hingabe in dich aufnehmen. Du musst all meine Segen übernehmen, selbst die allerkleinsten, damit man mich morgen anspucken kann. Aha. And Rikuhu, Bereth, my god and goddess both, the eels that churn in ceaseless cycle, the new and the next and... Und Riku, Bereth, mein Gott und meine Göttin zugleich, die Ade, die sich im endlosen Kreislauf schlängelt, der Neue der, und der Nächste und... Weigen wir den Kopf mal the weiter. Before that came. Thanks be to Bereth's guiding tract. May my messages ring true. Die vor jenen kamen. Dank sei Berats führender Leitung. Möge meine Botschaft wahr klingen. Blessed be and jubilations. Möge mein Segen und mein Jubel erklingen. Er presst die Hand gegen die Mitte seiner Brust, berührt das, was sich unter seinem Hemd verbirgt. Dann hebt er den Kopf und versucht sich an einem schwachen Lächeln. All right. I will address your inquiries best as I can. So ask. In Ordnung, ich werde deine Fragen so gut ich kann beantworten, also frage. Wie war das damit, dass du deine Seele zur Öffnung bereit machen wolltest? End of the turn. I'm nearing it. Been working hard, preparing for weeks. You know, to die. Das Ende dieses Abschnittes. Ich nähere mich ihm. Ich habe schon seit Wochen hart gearbeitet und mich vorbereitet.
Du weißt schon, auf das Sterben. But first, I've got to leave guidance for my apprentice, the next in the cycle, chosen to lead. Aber zuerst muss ich noch Anweisungen für meinen Lehrling hinterlassen, den nächsten im Kreislauf, der zur Führung bestimmt ist. Er deutet mit der Hand auf die Steinfolianten, die überall auf dem Boden gestapelt liegen. Mhm. Da, überall. Du wirst sterben. Been wasting away for months. Can't say it's been easy, dying so soon. I thought about stopping a few times. Ich stehe schon seit Monaten auf der Schwelle des Todes. Es war nicht gerade einfach zu wissen, dass ich so früh sterben muss. Ich habe einige Mal darüber nachgedacht, dem Einhalt zu gebieten. Warum willst du denn so früh sterben? Maybe you can see. I'm no death godlike. Bereth bestowed not one in my generation with a chime. Not the next, neither. Vielleicht kannst du es sehen. Ich bin kein Gottgleicher des Todes. In meiner Generation hat Bereth niemandem den Glockenklang überreicht und in der nächsten ebenfalls nicht. A flawed messenger like me can't open the crypts. So my best chance is to die. Ein mit Fehlern behafteter Bote wie ich kann die Gruften nicht öffnen. Das Beste, das ich tun kann, ist also sterben. Ja, erzähl mir mal mehr über deine Schriften hier. Liturgies. Instructions for ritual preparations. When and how. Sermons. Some histories too. Liturgien. Anweisungen für rituelle Vorbereitungen. Wann und wie. Predigen. Predigten. Und auch ein paar Geschichten. Vorsichtig gleiten seine Finger über Stein, der so zerklüftet ist wie seine Haut. All of this, it's our knowledge has gleaned through centuries of service. Now, I've got to leave it all behind for the next disciple. All das, es ist das Wissen, das wir im Laufe der Jahrhunderte unseres Dienstes zusammentragen konnten. Und jetzt muss ich all das zurücklassen, für den nächsten Lernenden. Das ist ein Tempel von Bereth, richtig? Wer also sind Rico, Kuhupa und Tangaloa? The same. Your word, Bereth. Our word, Rikuhu. We worship the Twin Deal. The cyclic connection of the overworld and the underworld. Life and death. Diese Namen bezeichnen alle ein und denselben Gott. Ihr nennt ihn Bereth, wir nennen ihn Rikuhu. Wir beten den Zwillingsaal an. Die zyklische Verbindung der Über- und der Unterwelt, Leben und Tod. Life is Kohopa. And Tangaloa is death. Born starving. They devoured all living things, swelling larger each. Ja. Kuhupa ist das Leben, das ist also der bleiche Paladin. Und Tangaloa ist der Tod, das ist der Totengräber, also die beiden Versionen von Bereth, die wir am Anfang des Spiels kennengelernt haben. Sie wurden beide hungrig geboren und vertilgen alles Leben, werden dabei immer größer und mächtiger. Muss als ein Gott ziemlich schwierig sein, zwei Körper zu haben mit zwei unterschiedlichen Persönlichkeiten. Das ist dann halt Schizophrenie hoch 2 wahrscheinlich. Sie wurden beide hungrig geboren und vertilgen alles Leben, werden dabei immer größer und mächtiger. When they'd swallowed all of existence. They tried to eat each other next. Nachdem sie alles Leben verschlungen hatten, versuchten sie als nächstes einander zu verschlingen. Liturgies. All of this. The same. Da war ich etwas zu. They swallowed all of existence. They tried to eat each other next. Nachdem sie alles verschlungen hatten, versuchten sie als nächstes einander zu verschlingen. Now all things pass through their entrails. The end of one enters the mouth of the next, from the underworld to the overworld and back, again and again. Alle Dinge müssen durch ihr Gedärme wandern. Vom Ende des einen gelangt man zum Mund des anderen. Aus der Unterwelt in die Überwelt und wieder zurück
Wieder und wieder. Ein beeindruckender Altar. Was hat dieser Tempel denn sonst noch alles aufzuweisen? Under the temple, carved in the mountain's caverns, lies an extraordinary maze of catacombs. So I've read. Unter dem Tempel liegt eingegraben in die Höhlen des Berges. Da hat einer ein bisschen geschludert wieder mal. Also unter dem Tempel liegt eingegraben in den Höhlen des Berges, das liegt kann gestrichen werden, ein außergewöhnliches Labyrinth aus Katakomben. Das habe ich wenigstens gelesen. They're the hanging sepulchres, burial place for ancient Wana chieftains. Es sind die hängenden Gräber, Orte, an denen die uralten Häuptlinge der Huana begraben sind. The bodies are protected by Bereth's best. Roaming, always. Plus, the ways sealed by the deity itself. Die Leichen werden von Bereths Besten beschützt. Ständig und immer sind sie unterwegs. Und den Weg hat die Gottheit selbst versiegelt. Die Worte bleiben ihm in der Kehle stecken. Er krümmt sich in einem Hustenanfall, der sein Rückgrat zum Erzittern bringt. Sein Gesicht wird hochrot. Ungeschickt bringt er ein in Ziegenleder gewicktes Fläschchen an die Lippen und trinkt, bis seine Flüssigkeit silbrig wie Ellritzen überläuft und von seinem Kinn tropft. Better. Schon besser. Husso wischt sich mit der Hand über das Kinn. The timing's getting tighter. And there is one thing before the end. Something only one touched by Bereth can do. Ich brauche ihn immer öfter. Und da ist noch eine Sache vor dem Ende. Es ist etwas, das nur jemand tun kann, der von Bereth berührt wurde. Du begehrst etwas in den Katakomben, die verschlossen bleiben, weil dir Beraths Glockenklang fehlt. Berath und mich verbindet eine gemeinsame Geschichte. Sag mir, was du brauchst. Was ist das für eine Flüssigkeit? Was hast du da gerade getrunken? Drafts Mercurial. Der Trank enthält Quecksilber. Jo, ich trinke einfach mal reines Gift. Klar. Ja, Quecksilber. Er grinst und zeigt dabei grau verfärbte Zähne. Das wird dich umbringen. Und das hältst du für eine gute Idee? Deine Augen funkeln voller Eifer. I know it is. See, I've got to prepare myself for the ritual to take. Das weiß ich. Sieh mal, ich muss mich jetzt darauf vorbereiten, das Ritual auf mich zu nehmen. Du begehrst etwas in den Katakomben. Na, nehmen wir mal die zwei. Berath und mich, uns verbindet eine gemeinsame Geschichte. I know you do. Ich weiß, er zerrt an einer Kette, die um seinen Hals liegt. My eels. My infinity coil keeps rattling. Pendants resonating with your chime. Meine Ahne, meine Unendlichkeitsspule klappert ständig. Mein Anhänger schwingt mit einem Glockenklang mit. Der Priester drückt die Hände gegen die Brust, er starrt dich an, forscht in deinem Gesicht. Enttäuscht schüttelt er den Kopf. The coil resonates, but it's weak. You could unseal the way, but you'd die inside, I think. My chance would be lost then. Lost with your remains. Die Spule schwingt, doch sie ist schwach. Es könnte gelingen, den Zugang zu entsiegeln. Aber du wirst in den Katakomben umkommen, fürchte ich. Da wäre meine Chance vertan. Verloren mit all deinen sterblichen Überresten. Not just anyone can escape the hanging sepulchres. Alive. Nicht jeder kann den hängenden Gräbern entkommen, wenigstens nicht lebend. Ich werde nichts versagen, wenn ich Widrigkeiten begegne, das verspreche ich dir. Berats Glockenton sind rar, das könnte die einzige Chance sein, die du bekommst. Ihn entschlossen anstarren. Das Schweigen breitet sich aus, Kasu seufzt erschöpft, er schwankt auf seinen Füßen. Mit einem schwachen Nicken lässt er den Anhänger los. I'd best not let this chance pass. Ich sollte mir diese Chance wirklich nicht entgehen lassen. There's a sacred text. The eulogy to Isaiah. It's been buried in the catacombs beneath the temple for centuries. Next to his champions. Es gibt einen heiligen Text, die Grabrede für Isaiah. Oder Isaiah. Sie ist seit Jahrhunderten in den Katakomben unter dem Tempel begraben, direkt neben seinen Champions. I need it. Of course, the tombs, they only open to the dead.
were those bearing Bereth's chime? Ich brauche diese Grabrede. Natürlich öffnen sich die Gräber nur für jemanden, der tot ist. Oder der den Glockenklang von Beraf trägt. Wofür brauchst du denn Iserias Grabrede? It never was added to the tomes, but it holds the final clues for my death. It's my best chance. Die Grabrede wurde in den Folianten niemals festgehalten, aber sie birgt die letzten Hinweise für meinen Tod. Es ist die beste Chance, die ich habe. I prayed for decades, night to day and night again. Now, here you are, just in time. Means Bereth sent you to see to my success. Seit Jahrzehnten bete ich darum, dass so jemand hier vorbeikommt, tags und nachts und tags und nachts. Also eigentlich Tag und Nacht und Tag und Nacht. Und jetzt bist du gekommen, gerade noch rechtzeitig. Das bedeutet, Bereth hat dich geschickt, um mir zum Erfolg zu verhelfen.